Jürgen Stubinski und Patrick Röhrig von der Autobahnmeisterei Frankfurt kontrollieren die Urselbach-Talbrücke. Ein Spaziergänger hat ein verdächtiges Geräusch gemeldet. So, lass uns erst mal kurz durchlaufen. Aber ich glaube, das Geräusch kommt eher von hinten. Den lasse ich hier. Warte mal, meine Lampe noch. So, also wir versuchen jetzt diesen Punkt zu lokalisieren, wo diese Geräusche halt herkommen. Das ist jetzt von unten halt gesehen unsere Übergangskonstruktion, die ist halt sehr mächtig. Die Schrauben da, die sind 1,5 Meter lang. Das ist das, was jetzt gerade anleuchtet, ist ein Auffangsack, der halt Feuchtigkeit, Flüssigkeiten und auch Schmutzanteile halt mit aufnimmt. Die nach außen transportiert in die Entwässerungsleitung, die man auch hier sieht. Diese Entwässerungsleitung führt dann halt in den Kanal. Der Kanal führt als allererstes erstmal ein Rückhaltebecken. Sämtliche Fremdstoffe, Betriebsstoffe, die jedes Fahrzeug halt verlieren tut beim Fahren, erstmal abfängt, bevor es in die normalen Gewässer halt gelangt. Aber jetzt gucken wir erstmal, wo das Geräusch herkommt. Und gleichzeitig schauen wir, ob hier was von den Verschraubungen halt sich gelöst hat. Vielleicht ist das der Übeltäter oder vielleicht ist was ganz anderes der Auslöser für die Geräusche. Hier kommt das Schlagen her. Hier. Also wo wir jetzt befinden an der Stelle, da hatten wir schon mal vor ein paar Jahren halt einen Schaden gehabt, der ist aber repariert worden. Aber scheinbar kommt das Geräusch nicht mehr von der Seite, sondern eher von der Seite hier. Also deswegen würde ich jetzt einfach mal... Das ist ja hier so, ne? Ja, hier sowas. Das ist genau an der Stelle. Würde ich sagen, du musst einfach mal die Leiter holen. So, also ich versuche jetzt anhand dieses Hammers beim Gegenschlagen halt Geräusche festzustellen, die halt anders sind. Ja. Das ist so eine kleine kurze Prüfung, um da vielleicht halt einzulokalisieren, ob da sich eine Schraube halt gelöst hat oder nicht. Und das ist irgendwas anderes. Auch selbst bei dem Handanlegen, da tut man auch bei die Fahrzeuge, die oben drüber wegfahren, spürt man halt auch die Vibration. Das ist auch noch eine Möglichkeit. Ich kann aber nicht drehen, weil die halt vorgespannt sind und da ist ein Haufen Druck drauf. Das ist irgendwie komisch. Also von den Verschraubungen scheinbar liegt es nicht. Wir schauen uns dann halt den gleichen Bereich nochmal von oben halt an, ob man von oben was sehen kann. Ich muss meine Brücke von allen Seiten betrachten, von oben, von unten und von innen, dort wo ich rein kann, um halt auch dann halt Schäden halt festzustellen und wenn halt Schäden da sind, auch die zu lokalisieren, einzugrenzen, wo ist der Punkt. Ja. Oben sehe ich es, wo das halt ungefähr ist und dementsprechend versuche ich das nach unten zu projizieren. Und ich tue mir das auch nicht unbedingt mit den Augen nur anschauen, sondern ich tue auch mein Ohr halt benutzen. Ja? Und das ist hilfreich. So, wieder gut. Da ist da wieder was. Das ist auch wieder so ein metallisches Geräusch. Nicht normal. Wie haben Sie? Angespült. Ja, Stahlseil haben Sie hier geklaut. Das ist jetzt um diese Plexiglasscheibe drumherum geführt, um diesen Pfosten.
Das soll halt bewirken, falls dann wirklich mal der Unfall halt ist und fährt ein Fahrzeug gegen diese Plexiwand, die soll nicht nach unten fallen. Die soll halt möglichst so viel wie möglich aufgehalten werden. Dass man das nicht ausschließen kann, ist wohl klar. Deswegen sind überall diese Stahlseile mit verbaut und hier fehlt es. Ärgerlich ist es, ja, weil es wird ja was zerstört, das eigentlich für eine Sicherheit sorgen soll und irgendjemand nimmt es halt weg, weil er meint, er braucht es jetzt. Ja, so ist es halt. Oh, möglicherweise hat er gleich schon bezahlt. Hier hat er Geld hingelegt. Auch lustig. Aber das deckt die Kosten nicht. Das ist eine sogenannte Fluchttür. Die ist halt nie verschlossen in dem Sinn mit Schloss, sondern die ist immer, dass die reinfallen kann und sich dann halt schließt. Mache ich jetzt nichts, ist die zu. Ist jetzt die Gefahr da von der Fahrbahn halt her, hebt er einfach nur den Riegel, schiebt es halt raus und kann die Fahrbahn halt verlassen. Das ist der Sinn und Zweck der Sache. Also eine Fluchttür. Muss auch ein bisschen Fett dran. Um das Geräusch lokalisieren zu können, müssen Jürgen Stubinski und Patrick Röhrig auf die Fahrbahn. Schlägt dann da vorne, siehst du es? Ja, aber das ist nur das Material halt raus. Unser Job ist sehr gefährlich. Wir müssen jeden Tag halt aufpassen, dass wir auch wieder nach Hause kommen. Wir müssen damit rechnen, dass der Verkehrsteilnehmer mal unachtsam ist, von der Fahrbahn abkommt und auf unseren Sicherheitsbereich halt auffahren tut. Mir ist sehr wichtig, wenn ich meine Arbeit begonnen habe, dass ich auch abends wieder gesund nach Hause komme, weil ich möchte meine Familie in die Arme nehmen können und ich möchte mein Leben genießen. Ja. Mit der Hand kann man halt Vibrationen halt wahrnehmen. Ja. Also, hier erscheint, dass hier eine Schraube drin ist. Welche? Die eine, die wir ausgetauscht haben. Hier vorne die. Da wo der LKW gerade drüber ist. Hier stellt sich das halt so dar, dass die eine Schraube halt sich wahrscheinlich gelöst hat. Weil von daher kommt mehr und mehr das Geräusch halt hoch. Auch wenn der LKW mit seinen rechten Drahtreifen drüber fährt, hat man das Gefühl, als ob da das Geräusch mehr wird. Ja. Also wäre das jetzt nächste Aktion. Man müsste jetzt halt Fahrspur sperren, beziehungsweise im unteren Bereich ein Gerüst aufbauen, mit einer Presserad dran gehen, dass man dann schaut, dass das seine Vorspannung halt noch hat. Wenn das dieser Fall sein sollte, wird es einfach weitergezogen, festgezogen und schon ist alles gut. Und da sieht es halt so aus. Das wäre jetzt die erste Schraube. Die rechte Fahrspur. Wenn man einen Schaden halt lokalisiert hat, das ist dann natürlich auch ein bisschen Erfahrung, was dazu gehört. Dann ist man halt immer froh, dass man das wirklich halt gepackt hat und das auch eingegrenzt hat und dann auch weitere Schritte halt veranlassen kann. Die Autobahnmeisterei muss die Schraube so schnell wie möglich austauschen. Jürgen Stubinski und Patrick Röhrig fahren zurück zur Zentrale, um das weitere Vorgehen zu besprechen.